iiii yo leute was geht hier ist euer freeking, heute zeige ich euch einen neuen wall beach of the map ihr weg, der founder bin ich freeking und was noch sagen wollte ist, dass mein freund Taylor mir dabei geholfen hat, also falls ihr noch nicht kennt, checkt ihr auf jeden Fall mal aus und ja, dann beginnen wir jetzt mal mit dem Gitch, also das allererste ist, braucht diese Streaks, Vorräte und Wächter und wenn ihr dann die Streaks habt, dann kommt ihr einfach zu dieser Location, wo ich gerade bin und bestellt euch eure Vorerziehung, genauso wie ich im Video, dann nehmt ihr den Wächter und stellt ihn einfach genauso hin, wie ich im Video, ja und wenn ihr das gemacht habt, dann stellt euch einfach nur noch in die Ecke und wartet, bis eure Vorwärtslieferung runterfliegt und die Vorwärtslieferung euch in die Ecke schiebt und dann muss euer Freund kommen und der stellt euch vor euch hin und ihr boxt ihn einfach und dann seid ihr schon im Wall Beach und ja, das war's mit dem Video, wenn es euch gefallen hat, lasst mir ein Like da, ich lasse auch den Rest dieses Game hier laufen, ich bin raus und ciao! That marijuana odor was the only thing I knew, mixed with passion and music, that's truly what it's helped me through Now my back against the wall and I'm asking y'all for help, without music in my life, my life would be a living hell Lately I don't even have the funds to make it happen, I've been selling shit for cheap so I can work up on my passion and it sucks But I know that if I just keep it up, I'll have enough support from y'all to stand up and walk tough Some see it as a song, but for me I see a life, and I'm never gonna stop till the day that I die